Bitte beachten Sie, dass der Sprachassistent nur unterstützt wird, wenn die Geräte über Bluetooth verbunden sind. Die verfügbaren Funktionen hängen von Ihrem angeschlossenen Gerät ab. Um den Sprachassistenten zu aktivieren, halten Sie die Smart-Taste zwei Sekunden lang gedrückt. Die Aktivitäts-LED blinkt und wird dann grün. Um den Voice Assistant abzubrechen, drücken Sie einmal auf die Smart-Taste.